Hi Leute, was geht ab? Zurück zu einem neuen Video von mir. Heute wieder mit meiner Sestra. Wir drehen heute ein Mukbang. Ich habe euch ja gesagt, ich bin jetzt öfter dabei. Wir drehen heute einen Mukbang, haben wir wieder richtig Bock drauf. Ihr habt auch Bock drauf. Die letzten Mukbangs kamen ganz gut an. Das mit meiner Mama und das mit Bayo. Wir haben Pizza geholt, ich habe Schinken Brokkoli, wir haben Pommes geholt. Seht ihr die? Hier. Und wir haben uns Nuggets geholt. Ja, ich würde sagen, lassen wir uns jetzt schmecken. Ja, schmeckt gelassen. Okay, ich würde sagen, du fängst an mit den Fragen. Ich habe so einen Durst heute. Ich habe heute kaum was getrunken. Ich mag Chili Cola gar nicht. Ich verstehe nicht, Lieb wie man ich. sowas mag. Cherry und Vanille. Vanille ist ja doch ekelhafter. Love it. Mal gucken, ob überhaupt jetzt wieder richtige Fragen gestellt wurden. Habt ihr Habt ihr Piercings oder Tattoos? Und wenn ja, wann habt ihr euch die machen lassen? Also, ich habe keins, außer doch, ich habe einen Helix. Ja, das war's aber. Ja, mal gucken. Und du hattest? Und ich hatte mal Nasenpiercing. Aber das ist eine ganz lange Geschichte. Da gehe ich jetzt auch nicht näher drauf ein. Und also, du? ich habe ja Tattoos, das wisst ihr ja. Sieht man ja auch. Hab mein erstes mit 18 machen lassen. Wann hast du dein Piercing machen lassen? Ich glaube, da war ich 13, oder? Den Helix. Achso, ich hatte ein Nasenpiercing. Letztes Jahr. Also, vor deinem Geburtstag oder danach? Da war ich schon 15. Helix habe ich auch. Habe ich mir sehr früh machen lassen. Auch so 14, glaube ich. Ja. Finde ich auch nicht schlimm. Ja, auch nicht. Also Piercings finde ich gar nicht schlimm. Aber mir gefällt halt auch nicht alles an Piercings. Gerade so im Gesicht finde ich ganz, ganz schwierig. Ja. Ist nicht so mein Ding. Also bei mir persönlich nicht. Ich würde das aber jetzt auch nicht meinen Kindern verbieten. Ich auch nicht. Weil im Endeffekt machen die das eh, wenn sie Lust drauf haben. Auch Tattoos würde ich nicht verbieten. Klar, man braucht ein gewisses Alter. Aber dann muss man, finde ich, einfach gucken, wie reif das Kind ist. Und halt auch, was man sich stechen lassen will. Was soll ich machen? Stehe auf den Crush meiner BFF. Das hatte ja auch mal das Problem. Ich weiß gar nicht, ob ich das schon mal erzählt habe. Also die beste Freundin steht auf den und sie steht auch auf den. Da war ich auf Klassenfahrt auf Sylt. Und alle wussten, dass ich auf irgendjemanden stehe. Auch meine damalige beste Freundin wusste das. Ich habe aber nicht gesagt, auf wen. Weil ich mich nicht getraut habe. Ich glaube, die Story hast du mir schon mal erzählt. Da war ich so kurz davor, es zu sagen. Und dann ist rausgekommen, dass sie auf diesen Typen stand. Und ich dachte so, okay, ich sag's lieber nicht. Ja, Ende vom Lied, die war kurz mit ihm zusammen, haben sich auch, glaube ich, irgendwie geküsst. Aber das hat nicht lange gehalten, da waren wir 14. Also ich habe für meine Freundin damals zurückgesteckt. Ich würde auch zurückstecken. Ich finde, das macht man so. Aber man soll ja auch mit der Freundin darüber reden und das nicht geheim halten, dass du einen Crush auf den hast. Vor allen Dingen, Und dann mal hören, so was ihre Meinung dazu ist. sie hat einen Crush auf den... Nee. Sie hat einen Crush und der ist auch der von ihrer besten Freundin. Das heißt ja, dass die beste Freundin schon vorher einen Crush auf ihn hatte. Ja. Ja, Dann würde ich auch zurückstecken. ich auch. Hast du noch? Ich habe irgendwie nicht so richtige Stellen. Ich stelle sowieso wie so normal Fragen. Soll ich das mal nehmen? Was die Angst ist. Traumtyp. Keine Ahnung. Das wäre jetzt zu schreiben Heißt bei du, dir, gell? ja. Aber ich habe keine Fragen mehr, sonst die stellen alle so blöde Fragen so. Also Leute, falls wir nächstes Mal wieder Mukbang machen, schaut mal bei meinem Insta vorbei und stellt mal bitte richtige Fragen, die wir so über ernste Themen bereden können. Alle Typen, mit denen ich befreundet bin, wollen immer danach was von mir. Hahaha. Ist das bei denen auch so gewesen immer? Ja. Fühle ich.
schwierige Situation. Situation? Ja, Situation. Situation. Ohne Ja, weiß ich doch, habe ich doch extra so gesagt. Also, da wären wir wieder so beim Thema, funktioniert Freundschaft zwischen Mann und Frau. Findest du? Ja. Ich auch. Ich habe auch mehr männliche Freunde als weibliche. Wenn sie sich verlieben, lässt man sie halt abblitzen. Kann man doch immer noch mit ihnen befreundet sein, oder? Ja, so einfach ist es jetzt auch nicht. Bei dir war das auch immer so einfach. Mhm. Ja, weiß ich nicht. Es ist halt, wenn du so ein Kumpeltyp bist, dann verlieben die sich halt, also verlieben die Boys sich halt schnell in dich, weil sie so merken, sie können mit dir reden, sie sind mit dir auf einer Wellenlänge, man versteht sich super. Dann ist diese Gefahr halt groß, dass die sich in dich verlieben. Ich kann das komplett nachvollziehen. Ich hatte das damals auch. So gut wie 80% aller meiner männlichen Freunde hatten mal irgendwas für mich empfunden. Oder, ja, keine Ahnung, fanden mich halt gut oder so. Und dann war es bei mir aber eigentlich einmal, glaube ich, war es der Fall. Ja, einmal, dass die Freundschaft dadurch kaputt gegangen ist. Mit dem war ich jahrelang gut befreundet. Aber irgendwann hat es halt einfach auch nicht mehr funktioniert, ne? So, weil wenn halt von meiner Seite da nichts ist, dann Mit wem denn? ist es schwierig. Aber ansonsten muss ich sagen, dass sich das eigentlich immer so ganz gut eingependelt hat. Wenn die gemerkt haben, so, nee, da ist nichts, da wird auch nie was werden, da wird nie mehr draus werden als Freundschaft, haben die das eigentlich meistens akzeptiert. Und dann konnten wir trotzdem weiterhin noch befreundet sein. Also es ist immer ganz schwierig. Ich hatte noch mit der Ex Kontakt. Also für mich geht es gar nicht. Bei mir auch nicht. Wenn man eine Person wirklich liebt und dann noch mit der Ex Kontakt hat und die Person aber will, dass du mit der keinen Kontakt hast, generell so. Ich würde mit der Ex keinen Kontakt mehr anfangen. Kann ich nicht erklären, aber ich würde mit der überhaupt gar keinen Kontakt mehr anfangen. Ich würde meinen Finde ich, Nerven macht verlieren. man nicht. Wenn ich herausfinden würde, dass mein Freund mit seiner Ex-Freundin noch Kontakt hat, das ist einfach so das Prinzip. Das ist halt Vergangenheit, das war mal und das muss nicht mit in deine Zukunft. So, du hast einen neuen Partner an deiner Seite und dann hat der Alte ja nichts mehr zu verloren. Genauso wie befreundet sein mit einem Ex-Partner. Finde ich auch ganz schwierig. Ja, ich auch. Ich glaube, ich würde das einfach wirklich auf meinen Freund zugehen und sagen, ey, pass mal auf, das stört mich total, dass du noch mit deiner Ex-Freundin Kontakt hast. Das soll jetzt hier auch kein Eifersuchtsding werden oder so. Ja, so würde ich das auch Aber sagen. es geht mir halt einfach darum, dass du mit der noch Kontakt hast. Du warst mit der mal richtig eng. Ihr wart mal sehr verliebt. Und ich will das einfach nicht. Vor allem, es gibt 1000 andere Freunde, die man sich aussuchen kann. Warum denn ausgerechnet die Ex? Ja gut, ich kann das schon irgendwie verstehen, weil man hat so ein sehr gutes Verhältnis. Man kennt sich 1A. Aber ich finde es halt immer dann dem neuen Partner gegenüber unfair. Wenn man jetzt noch Single ist, finde ich, ist es was anderes. Ja. Aber wenn man dann einen neuen Partner hat, das ist so schwierig. Mit 22 noch nie einen Freund gehabt und jetzt gerade zu der Zeit ist es super schwer, jemanden kennenzulernen. Kannst du am besten von reden. Also ich sag mal so, das ist ja eine komplette Ausnahmesituation gerade, was draußen in der Welt abgeht. Ich finde es aber auch nicht schlimm, dass man mit 22 noch nie einen Freund hatte, wenn man da so... Naja, irgendwann... Ja, schon, aber wenn man... Du weißt gar nicht so richtig, wie das ist, weil wenn man halt 22 ist, das ist halt schon ein gewisses Alter. Andere haben mit 22 schon ein Kind. Und wenn du dann immer noch ungeküsst bist und noch nie einen Freund hattest, noch nie was Ernstes hattest, Ja, aber man weiß dann ja... denkst du dir irgendwann so, boah, Alter, so, was soll ich mit meinem Leben anfangen? Also ich kann das schon nachvollziehen, diesen Gedanken, auch wenn du von allen gefragt wirst, ey, was ist denn, warum hast du keinen Freund? Bei mir war das nämlich ganz genauso. Punkt 1, lass dich da nie von nix und niemandem unter Druck setzen. Punkt 2, wir sind gerade in einer Ausnahmesituation. Und es geht vielen anderen auch so, dass die Single sind, zu Hause sitzen und sich denken, boah, wie gerne würde ich jetzt jemanden kennenlernen. Ich glaube, da sind Dating-Apps ganz gut, nur die Frage ist halt, kann man sich treffen? Wahrscheinlich wohl eher nicht. Ist besser, wenn wir uns halt nicht mit den Leuten treffen. Aber man kann sich ja auch online so ein bisschen kennenlernen und FaceTime und sowas alles. Ja, aber die hat ja da auch nicht gesagt, ob sie schon umgeküsst ist, oder? Wie war das? Es geht ja ums Prinzip. Ich habe das ja jetzt nur so gesagt. Wenn man mit 22 noch nie einen Freund hatte, denkt man sich halt irgendwann mal so, was mache ich falsch? Ich weiß ja, wovon ich rede. Ich weiß ja ganz genau, bei mir war es ja ganz genauso. Ich war auch 22 Jahre Single. Deswegen kann ich das schon nachvollziehen, aber
setz dich ja selbst nicht so unter Druck. Irgendwann wird es auch wieder bessere Zeiten geben und dann wirst du ganz, ganz sicher irgendjemanden kennenlernen. Vor einigen Tagen jemand eine ganz lange Nachricht geschrieben und ich wollte es unbedingt mit in einen Girls Talk oder in einen Mukbang reinnehmen. Deswegen lese ich euch das jetzt vor und dann reden wir darüber. Hey Sisi, hab mir gerade dein neues YouTube-Video angeschaut und ich war die Person, die die Frage mit dem Typen gestellt hat, dass er mich wie ein Engel behandelt, wollte die Hintergründe ausschreiben, aber in den Fragen-Sticker passt das nicht rein. Vielleicht kannst du mir hier ein bisschen weiterhelfen oder in irgendeinem Video, wo du die Sachen beantwortest. Ich bin 14 und er ist 17. Bin eigentlich auch schon sehr reif für mein Alter, also nicht mehr dieses kleine Kind. Wir haben noch nicht so lange Kontakt, aber ich merke, dass er mehr will. Er behandelt mich wirklich so gut. Hätte niemals gedacht, dass ich so einen jemals treffen würde. Er stellt mich nicht unter Druck, merkt, wenn es mir scheiße geht, er gibt immer nach, wenn wir diskutieren. Er ist auch so, dass ich perfekt bin, also Körper und alles her, obwohl ich keine Selbstliebe habe. Er ist so gut erzogen, entschuldigt sich wegen jeder Kleinigkeit und versucht mich nicht zu verlieren. Er meinte auch, dass er so sexuelle Sachen in einer Beziehung nicht braucht und auf das Mädchen warten würde. Er meinte auch, er hätte nur Augen für mich und würde auf mich warten, da er sein erstes Mal mit mir haben möchte. Habe ihn gefragt, ob er was fühlt, weil wir von solchen Themen das Gleiche halten. Er meinte, dass sein Herz schon mir gehört und ich schon so wie sein Mädchen bin. Er meinte, wenn wir uns das erste Mal treffen, dass es sich bestätigen wird, ob seine Gefühle wirklich noch so sind. Also ich denke schon, dass er Gefühle hat. Bin aber jemand, der sehr verklemmt ist mit Treffen, auch wenn er mir die Angst schon genommen hat. Er ist aber wirklich null mein Typ und er sieht extrem alt aus. Also wie 24 und ich sehe vielleicht höchstens wie 16 aus. Und er ist wirklich toll, aber ich weiß auch nicht so recht. Jedenfalls liebe ich dich und feiere dich und deine Videos extrem. Also erstmal danke, Girl. Das war jetzt auf jeden Fall eine längere Nachricht. Wir sind, glaube ich, im letzten Mukbang drauf eingegangen. Ich glaube, es waren meine Mama und ich. Oder warst du das, Nägel? Das war, glaube ich, ich. Echt? Das war doch die, ja. Nee, das war Mama und ich, ganz sicher. Aber das war doch die den Typ nicht so gut fand, aber der die so gut behandelt hat doch. Das war Nein, mir. das war die Mama. Verantwortung. Aber was soll ich denn dazu jetzt sagen? Deine Meinung. Ja, also. Ich kann nicht so gut zuhören. Ja, ich konnte ich doch nie, tut mir leid. Aber ich habe jetzt so ein paar Sachen verstanden, also. Ja, weiß ich nicht. Ist schwierig, wenn das überhaupt gar nicht dein Typ ist und der dich aber so gut behandelt. Wow. Ich weiß nicht, was ich dazu Was sagen ein Tipp, soll. Alter. Heftig. Ja, ist ja überhaupt gar kein Tipp. Also, ich würde ganz einfach sagen, lass es auf dich zukommen. Treff dich mit ihm, spring über deinen Schatten und ich weiß, wie das ist, wenn man sich fast in die Hose macht, weil man Angst hat, sich mit einer Person zu treffen. Du kannst ja beim Treffen gucken, einfach so, wie das so ist dann. Gerade wenn so Gefühle im Spiel sind. Da hat man ja nochmal mehr Schiss, sich mit einer Person zu treffen, als wenn halt nicht. Aber versuch da einfach über deinen Schatten zu springen. Ich musste das damals auch. Über meinen Schatten springen, habe ich auch gemacht. Und ich sag's euch, bei mir war das ein ganz anderes Level. Ich war so aufgeregt. Mir war kalt, mir war warm. Ich hatte bestimmt einen Puls von, keine Ahnung, ich kann es euch nicht beschreiben. Ja, ich denke, das solltest du auf jeden Fall tun. Und halt einfach versuchen, über deinen Schatten zu springen, weil ansonsten wirst du es, denke ich, irgendwann mal bereuen. Und irgendwann will der sich bestimmt mal mit dir treffen, weil sonst kann es ja nie auf eine Beziehung hinauslaufen. Und deswegen guck dann einfach, wie du dich fühlst, wie er zu dir so face to face ist und ob das halt harmoniert zwischen euch oder halt nicht. Und ich denke, wenn man sich dann erstmal getroffen hat, dann kann man das auch nochmal so ein bisschen anders sehen und bewerten. Hast du mir nicht zugehört? Nein, ich habe zugehört. Also, jetzt verurteilst du mich wieder, wenn ich jetzt sage, ja, das sehe ich auch so. Also muss ich ja jetzt mal eine andere Meinung raushauen. Obwohl ich die gar nicht habe. Sag das, was du denkst, du Otto. Ja, sagst du mir da, ja, du machst mir Nee. alles nach. Oh mein Gott. Ja. Was ist halt mit der? Ich sehe das auch so. Guck einmal, wie es beim Treffen ist und ob ihr euch richtig gut versteht. Und ja.
Hör doch mal auf. Ich hab da jetzt schon genug geredet. Ja. Die zwingt mich jetzt mal zu reden. Ja, weil es sonst doof ist, wenn nur ich spreche. Ich habe eine sehr kleine Oberweite, fühle mich damit null wohl und habe Angst wegen meinem Freund, you know. Finde ich nicht schlimm. Ist auch so ein Ding, was ich absolut nachvollziehen kann, weil ich habe auch so ein Problem mit meiner Oberweite. Ich habe da recht komplexe. Und bei mir wird das auch so. So, ne, so mit Freund und so. Und das ist halt schon irgendwie so. Ich kann das verstehen. Also, viele Mädels sind ja auch sehr offen so, aber mir war das auch sehr unangenehm. Du musst halt einfach irgendwie so gucken, dass du das akzeptieren kannst. Das ist, glaube ich, der einfachste Weg. Das muss ich zum Beispiel auch. Trotzdem habe ich irgendwann vor, meine Brüste machen zu lassen. Aber bis zu dem Zeitpunkt musst du es halt akzeptieren, ne? Und so hinnehmen. Und wenn dein Partner dich wirklich liebt, dann wird ihn das bestimmt auch nicht stören. Und ich muss auch sagen, dass ganz, ganz viele Jungs kleine Brüste sehr schön finden. Ja, Also habe ich auch schon gehört. auch, wenn man sich so rumhört, gell, sagen die Jungs immer, dass sie eher auf dem Hintern stehen als auf Oberweite. Ja. Also ich erlebe das ganz selten, dass Jungs Aber das sagen, ist generell auch nicht alles, die so wählerisch ist. ja, aber ich meine jetzt mal so, generell höre ich ganz, ganz oft, wie gesagt, ich bin ja mit vielen Typen befreundet, dass viele Jungs eher auf den Hintern achten als auf die Oberweite. Und den habe ich, deswegen, das ist gut. Ja, aber wie gesagt, mach dich da nicht so verrückt. Es ist halt so, wie es ist und wenn er dich wirklich liebt, akzeptiert er das auch. Da brauchst du gar keine Panik haben. Ja, und du musst ja auch, wenn ihr miteinander schafft, nicht direkt dein BH ausziehen. Den kannst du ja auch anders und kannst sagen, ey, ich fühle mich da so ein bisschen unwohl. Sei mir nicht böse, aber ich fühle mich dafür noch nicht bereit. Ich habe halt da so ein paar Komplexe und dann würde das auch akzeptieren, wenn er dich liebt. Sag mal deine Brust. Hey. Hey. Das war mein Tipp. Aber so viele Mädels haben Komplexe mit ihrer Oberweite, gell? Ich nicht. Du hast ja auch was. Ich hab nichts Großes. Nix Großes. Das ist doch geil. Hey. Hey. Aber. Hau mal jetzt hier ein Thema auf den Ja, Tisch. Leute. Ich habe mal keine Fragen mehr. Jetzt wissen wir nicht, was wir machen wollen. Es ist halt auch immer Weil so irgendwie das immer, Gleiche. nee, ich stelle nee, ich stelle immer die Fragen für Mukbang und dann kommen aber so Fragen, wie hast du dich mit deiner Zahnspange gefühlt oder so. Das ist ja nichts so Ernstes, was wir hier beantworten. Ja doch, das kannst du doch mal beantworten. Thema Zahnspange, da fragen immer viele nach. Ja, also, ich bin froh, dass er rauskommt, das sage ich euch mal so. Ich habe gar keinen Bock mehr da drauf. Ich reiß mir die ganze Zeit irgendwas im Maul auf. Das tut so weh. Aber so schlimm, falls... Hast du da einen Pickel oder ist ein Muttermal? Ja, nur deine Mutter mal. Ja. Ja, red weiter. Wo denn? Da. Das ist ein Pickel. Ja, weiter. Von der Maske schon wieder. Ja, also, am Anfang, jeder hat mir mal Angst gemacht, wo ich die Zahnspange noch nicht hatte. Und ich habe mir so in die Hose geschissen, als sie eingesetzt wurde. Wirklich, weil ich habe sowieso so Angst vor Kieferorthopäden und Zahnarzt. Da konnte ich sowieso nie alleine reingehen, weil ich mich immer eingeschissen habe. Auf jeden Fall war es dann soweit, ne? Die Bayo hat pitschennase Hände gehabt. Ich musste draußen warten. Warum musstest du draußen warten? Du warst noch mit drin. Ich dachte, du meinst das letzte Mal. Nein. Wo du die reingekriegt hast, meinst du? Ja. Achso. Ich muss erst mal so erzählen. Ich muss erst mal von Anfang an die Story erzählen. Ja, aber so schlimm war es gar nicht. Also es hat zwar schon so gedrückt, Aber alle haben immer so ein riesen Drama draus gemacht. Und Genau. gesagt, das tut so weh, du wirst so Schmerzen haben. ja, du Und hältst deswegen es hast ohne du voll- Schmerztabletten ja. nicht aus und sowas. Deswegen Aber hast du voll Panik gehabt. ich zum Beispiel habe überhaupt gar keine Schmerztablette genommen. Ich kann das ja auch gar nicht. Aber so, man konnte es auch aushalten. So schlimm war es nicht. Ich habe einfach Eis gegessen abends und dann ging das eigentlich. Und so, die Kamera ist gerade ausgegangen. Habe ich jetzt den Faden verloren. Und so nach 4, Hier ist er. Ei, danke. Und so nach 4 Tagen, so nach 5 Tagen, ist es dann aber auch weggegangen und war das normal. Es war halt ein bisschen ungewohnt am Anfang, aber es war jetzt nicht so schlimm, wie alle so immer ein Drama draus gemacht haben. Meistens ist es sogar schlimmer, wenn die Drähte hinten zu lang sind und dann du dir dein ganzes... Den ganzen Mund. Ja. Wolltest du ja Maul sagen? Nee. Nee.
Alfredo. Ja, Donald Duck. Wenn du den ganzen Mund aufreißt. Aber dann gehst du einfach zum Kieferorthopäden, lässt dir das hinten ein bisschen kürzen und dann geht es. Also so schlimm ist es nicht. Die wird dann auch immer verstellt und so. Ja, das tut dann meistens am Anfang dann weh. Aber es ist auszuhalten. Es ist nicht so schlimm, wie alle immer so ein Drama draus machen. Ich würde sagen, an dieser Stelle beenden wir das Mukbang. Ich hoffe, dass es euch gefallen hat, auch wenn diesmal so ein paar komische Fragen. Also keine Ahnung, wenn das halt nicht so intim und so ein bisschen spicy ist, habe ich immer das Gefühl, das ist langweilig. Also ich finde es jetzt eigentlich nicht so langweilig. Deswegen hoffe ich, dass es euch gefallen hat. Ansonsten könnt ihr uns super gerne wieder Videowünsche in die Kommentare schreiben. Das würde uns auch auf jeden Fall sehr freuen, weil wir das uns dann immer gerne inspirieren. Und auf Insta folgen, weil dann, genau. Falls wir wieder Mukbang machen, könnt ihr da Fragen stellen. Wie gesagt, Fragen und könnt uns auch Themen schicken. Also auch so, wenn euch jetzt was beschäftigt und es passt nicht in so einen Fragensticker oder wir haben gerade keinen Fragensticker in der Story, könnt ihr auch uns privat schreiben, hier für einen Mukbang. Und dann schreibt ihr uns das einfach alles auf und dann können wir das auch mit reinnehmen. Das ist auch kein Thema. Warum machen wir nicht mal so ein neues Format? So, was denn? wo so Leute so Texte schreiben, wo sie Probleme haben zum Beispiel. Ja, das habe ich ja schon mal gemacht, aber müssen wir uns mal überlegen. Ja gut, also gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben, folgt uns, wie gesagt, auf Insta und abonniert den Kanal. Hi! Pipi! Abonniert gerne mein TikTok, sonst geht's immer, boah, hast du Schwitze. Ja, ruhig, dass es mal kalt sind. Und dann sehen wir uns in meinem nächsten Video wieder. Vielen Dank fürs Zusehen. TikTok ist für uns verlinkt. Kuss auf die Nuss.